Der Strom kommt rein. Ja, Arm zu kurz. Hier sind die Pöller weit weg und da werden halt jede Menge Leinen gespannt. Helmut mit seinen Freunden ist wieder unterwegs. Heute geht es für die Richtung Lemmer und wir wünschen Ihnen natürlich eine wunderschöne Fahrt. Auf Wiedersehen. Tschüss, gute Reise wünschen wir euch. Hier gibt es überall freundliche Leute, die uns helfen. Ja, hinter uns sind plötzlich alle weg. Alle wollen plötzlich weg. Guck mal, auch hinter uns ist keiner mehr. Ja. Sind alle weggefahren. Wir haben vom Liegeplatz schon abgelegt und werden heute unsere Fahrt doch schon fortsetzen nach Snake, weil morgen soll das Wetter nicht ganz so berauschend werden und dann haben wir gesagt, wir fahren lieber heute, wo es noch nicht ganz so windig ist. In Snake hatten wir auch mehr Möglichkeiten, einkaufen und so weiter, als wenn wir hier noch einen dritten Tag dann in Akrum bleiben würden. Eigentlich hätten wir heute hier bleiben wollen, aber gut. Hier liegen ganz nette Menschen aus Monheim und die haben uns direkt begrüßt. So, jetzt räume ich erstmal auf. Und es war hier sehr schön. Der Ort ist toll. Die Leute, die wir hier getroffen haben, sind alle nett. Und es war richtig schön und wir wären gerne noch einen Tag geblieben. Hier vorne ist ja doch noch eine zweite Karte, wo man sich anlegen kann. Jetzt verlassen alle Akrum und reisen weiter und die nächsten können dann kommen. In den Häfen ist nicht viel Platz für unsere großen Boote. Und da bleibt uns in der Regel der Kopfsteiger, der ist aber immer besetzt, oder eben die Kade. Und da haben wir echt gestern Glück gehabt. Halbe Stunde später wären wir wieder nicht in Akrum gelandet. Oder wir hätten in den Seitenkanal gehen müssen, an die Straße. Da haben wir gesehen, war auch abends noch reichlich frei. Also da hätten wir liegen können. Ich markiere mal wieder Frank. Dann kann ich mal sehen, wie schnell er fährt und mich dann orientieren und sauber den Abstand halten. Don Walker mit seiner Brom 33 ist gestern auch hier in Akrum vorbeigekommen. Und ja, den erwarten wir dann auch in Stavoren. Hier links ab geht es Richtung Herrenveen. Zu unserem Piet, zu seinem ehemaligen Haus, wo wir im Winterlager waren. Und wir fahren geradeaus weiter. Nach Herne. Eine Brücke haben wir bis Snake. Es ist schon einiges los auf dem Wasser. Er hat heute große Wäsche. Da kommt uns hier einen genauen Segler entgegen, aber klappt. Und Frankfurt ist natürlich sehr eng und wir kommen gut vorbei. Ach, jetzt kommen Erinnerungen hoch. Da drüben auf der Insel haben wir mal mit Dolores und Karl-Heinz gelegen und haben Fußball geguckt. Das ist auch schon wieder viele Jahre her. Wir nähern uns langsam der Herne, wo wir auch schon öfters angelegt haben. Das ist ein schöner Angelplatz da vorne. Vielleicht haben wir ja Glück, dass wir noch mit durch dürfen. Oh, die wohnen hier auch sehr schön, direkt am Kanal. Noch ist grün, grün, grün. Und da schleicht doch ein bisschen durch. Vielleicht haben wir ja Glück. Da hinten drin haben wir auch schon gelegen. Rot. Pech gehabt. Wir waren 200 Meter zu weit weg. Die Brücke war auf und sind auch welche von hier durchgefahren. Ich habe den angefunkt, aber hat nichts genutzt. Der hat vor uns die Brücke zugemacht. Wir drehen uns mal ein bisschen hier vor der Brücke. Frank hatte kurz angelegt und jetzt geht die Brücke auf. Ich hatte schon gedacht, die hätten uns vergessen. Das war die einzigste Brücke, die wir heute passieren mussten, ne? Ja. Und jetzt geht's durch bis Snake. Hier in Herne haben wir oft gelegen schon, weil wir vom Piet kamen oder zum Piet gefahren sind. Und an der Tanke vorne haben wir auch schon mehrmals getankt. Aber da Piet jetzt ja woanders ist das nicht mehr unser Heimatrevier quasi für Frühjahr oder Herbst. Das ist auch eine Charterbasis und ein schöner Hafen. Genau wie da. Passanten willkommen. Okay. Da kommt gerade eine Fähre angefahren. Und da drüben ist die Tankstelle, wo wir öfters schon getankt haben. Oh, es ist doch ein bisschen windig. Rechts ist alles frei. Und dahin ist auch nochmal ein kleiner Hafen. Ja, der PMK hat uns wieder. Auch heute muss ich sagen, ist viel Verkehr hier auf dem Kanal. Aber ich bin mal gespannt, was gleich in Snake los ist. Und jetzt geht es durch die offene Schleuse, die immer offen steht.
Hier gibt es unterschiedliche Geschwindigkeiten für die Boote, je nach Tiefgang. Das ist so wieder der Punkt. Je weniger Wasser man unter dem Kiel hat, umso schwieriger wird es, schnell zu fahren. Und daher macht es auch keinen Sinn, wenn man großen Tiefgang hat, versuchen zu schnell zu fahren. Ja, man sieht, es ist schon etwas unruhig, das Wasser. Also es ist schon Wind. Die Segler können heute richtig schön Gas geben da hinten. Die haben Spaß. Kommt auch ein Frachter entgegen. Hier geht es auch wieder eine Fähre nach rechts und links rüber. Ja, zum Samstag ist auf dem Wasser doch einiges los. Doch nicht so ruhig, wie wir gedacht haben. Hier ist die Fähre gerade rübergefahren. Meistens am Meer vorbeifahren immer relativ tot. Ja, da sind einige Boote auch drin. Und fahren gerade auch wieder welche rein. Hier auf der Insel ist doch noch einiges am Platz. Ah, das wäre schön, wenn da Bäume drumherum wären. Aber da ist es sehr windanfällig. Na, hier wird es ein bisschen eng. Hier geht es nach Snake rein. Das, was wir an anderen Tagen so wenig Boote erlebt haben, haben wir jetzt in Massen. Alle sind so heute unterwegs. Jo. Uiuiui, da kommt aber einiges aus Snake raus. Vielleicht noch mehr Glück. Richtung Snake ist ein Kommen und ein Gehen. Auch ein sehr schönes Boot. Kommen welche raus und kommen viele rein. Fliegender Wechsel. Und die Jugend hat Spaß hier auf dem Schiff. Die Kinder haben Spaß beim Paddeln. Hier sind jetzt wieder die ganzen Werften. AWS Wassersport. Da waren wir mit unserem Boarder. Marine Online-Shop, da haben wir auch schon mal was geholt. Das ist sehr gut. Dann gibt es noch Remare, die machen auch Marine Einbauten. Also laut AIS liegt da schon jemand, wo wir anlegen wollten, hier außen. An der Backbordseite, da der Schiefer bezahlen, da sind auch noch was. Ja, da darf man glaube ich liegen, wenn man beim Schienenladen essen geht. Oder dahinter ist ja auch so ein ganzes Becken. Ne? Wenn ich hier rauskommt, weiß man natürlich auch nicht, wie viele davon durchgefahren sind. Ne? Gar nicht im Snake waren. Ne? Welche Seite willst du anlegen? Die? Unsere? Ja, jetzt hier rein. Das sind doch freie Plätze. Jetzt fahren wir mal ganz vorsichtig hier rein. Hallo? Drehst du noch? Wir legen die andere Seite an wahrscheinlich. Oder wir drehen, mal gucken. Wir müssen hier rechts. Unser Standplatz vor Frank und Claudia ist leider zu kurz, da passen wir nicht rein. Aber hier auf der rechten Seite ist ein perfekter Platz für uns. Der ist wie für uns gemacht. Jo, da stehen wir schon drin. Unser altgewohnter Liegeplatz. Claudia und Frank haben da drüben festgemacht und wir hier gegenüber. Ja, kriegen wir doch fest. Wir haben unseren alten Standplatz wieder. Wir stehen aber diesmal auf der linken Seite. Normal stehen wir ja hier rechts am Steg und Claudia und Frank stehen da, wo sie immer stehen. Und auf dem Weg nach Snake ist auch das Duschhaus. Und was wir neu gebaut haben, ist ja da drüben jetzt der Jumbo. Das Haus war ja noch nicht fertig. Und ja, es gibt einige Liegeplätze drüben auch noch. Mit dem Schlauchboot können wir jetzt gut einkaufen fahren. Das ist perfekt. Heute ist wirklich voller Action angesagt. Wir sind froh, dass wir einen Liegeplatz gekriegt haben. Da gibt es sogar einen Water Steward, der die Leute unterstützt und denen sagt, was sie machen sollen. Auch hier ist alles rappelvoll. Viele Männergruppen sind unterwegs. Jetzt haben sie ja nicht nur orange geschmückt, sondern die Mauer auch orange angemalt. Das ist die Fußball-Fanbase hier. Hinter der Brücke ist es voll. Aber dann hier, vor der nächsten Brücke, wird es doch leer. Also hier hätten wir auch reingekonnt. Am Ende dieser Straße haben wir beim letzten Mal beim Chinamann gegessen. Und wir gehen jetzt hier durch. Und dann sind wir auch schon in der Stadt. Mitten in der Stadt. Voll im Geschehen. Heute ist hier Markt. Hier ist natürlich einiges los. Da hinten war es so laut und jetzt sind wir hier im Walrus gelandet. Da waren wir ja schon öfters. Und da wissen wir, dass das gut ist. Überall was los. Jede Menge Musikgruppen. Alles Kinder und Jugendliche. Weil die Karte hat uns hier nicht so zugesagt. Aber wir haben irgendwas gefunden. Aber Marina ist noch skeptisch. Ich suche das Hähnchen.
Sie ist auf der Suche nach dem Hähnchen. Ja, der Caesar Salad und wir haben Thunfischbrot. Aber schon eine Menge. In Walrus haben wir auch gut gegessen, obwohl die Speisekarte für den Lunch uns nicht so entsprochen hat. Ich hätte gerne andere Gerichte drauf gehabt, aber trotzdem war es gut. Nachdem unsere Eisdiele zugemacht hat, gehen wir zum Min 12. Den gibt es in Harlingen auch. Das ist anscheinend eine Kette. Und da sind wir lecker in Harlingen. Dann gehen wir uns hier auch ein Eis holen. Auch wieder diese geschlossenen. Das finde ich persönlich nicht so gut. Ja, gleicher Preis, gleiche Sorten. Und bin mal gespannt, wie das hier schmeckt. Marina, was sagst du? Total lecker. Welche Sorten hast du denn? Weiße Schokolade und Schoko. Okay. Das ist ja natürlich wirklich süß. Das ist für die Neugeborenen das Fahrrad. Nicht nur Frauen sind bekloppt, auch Männer. Das Lied von Titanic singend auf dem Boot. Ja, jetzt sind wir gerade mal hier rüber gefahren, um beim China-Laden zu reservieren. Da ist auch ein Steg, aber vom Steg kommen wir überhaupt gar nicht ins Restaurant. Alles zu. Jetzt fahren wir zum eigenen Anlegesteg vom Jumbo. Aber da kommt man tatsächlich nur mit dem Beiboot oder einem kleinen Segelboot rein. Jo, hier sind wir mal mit dem Boot zum Einkaufen. Ja, wir nehmen es aber hier genau. Total cool mit dem Schlauchboot zum Einkaufen. Können wir direkt da hinfahren und Ja. uns einladen? Ja, direkt da hinfahren. Besser geht's nicht. Guck mal, unsere Männer kommen vom Einkaufen zurück. Ja, natürlich. Erstmal die Ware abliefern, ne? Der Chinese ist so nah und doch so weit. Und deshalb fahren wir jetzt mit dem Schlauchboot rüber. Das sind nur 100 Meter oder so. Ja, zu Fuß wären es über 1 Kilometer. Und Anna ist auch dabei. Genau. Fühlt sich aber nicht so wohl. Nee. Ein kurzer Hüpfer statt einem langen Fußmarsch. Warte mal, ich nehme dir jetzt die Kamera ab wieder. Okay. Sowohl. Der Tisch ist für 4. Ja, und im Hintergrund kann man auch unser Boot sehen. Und das Essen ist auf dem Tisch. Und wir lassen es uns schmecken. Und hier, ich habe immer Nasi. Ein schönes Lokal. Sehr groß, sehr modern. Auch im Sommer kann man hier schön draußen sitzen. Allerdings gibt es hier noch Verbesserungspotenzial, was die Schönheit betrifft. Auf Nachtisch haben wir verzichtet, denn wir wollen mit dem Schlauchboot noch Eis essen. Und da wollen wir möglichst dicht bis ans Lokal. Ja. Bin ich tief genug? Ja, die sind alle tief genug. Einmal durch die Brücke. Das ist aber schon sehr flach, ne? Ist Anna noch da, ja, ne? Anna braucht ihren Kombi einziehen. Oh, wir sind lang. Ja, aber haben wir schon geschafft. Aber da ist jedenfalls ein Parkplatz. Ja, Anlegeplatz. 2 Euro pro Kugel bezahlt. Oh. Ja. Das ist alles billiger. Ja, lecker Eis. Da hinten ist die Eisdiele. Näher kommen wir gar nicht ran. Jetzt wollen wir lecker Eis essen. Ja. Jetzt fahren wir wieder zurück. Okay. Niederländer sind schon auf Fußball eingestellt hier. Ja, kann ja bald losgehen. Wenn der Film kommt, wissen wir schon Bescheid, ob es sich gelohnt hat oder nicht. Die Männergruppen verlassen Snake und eintauschen heute Morgen. Wieder richtig viel Betrieb. Wir bleiben auch in Snake noch eine Nacht. Das Wetter ist nicht so gut und ob wir jetzt woanders oder hier liegen, ist ja egal. Wir haben es ja bis Stavoren nicht mehr weit. Und der Sonntag in Snake, wo vieles auf ist, ist auch nicht schlecht. Da durch die kleine Brücke sind wir gestern durch zum Eisessen. Mal als Vergleich. Gestern Mittag, Snake Samstag, wo das Fest war, alles voll. Und heute Sonntag, Snake ist ein verschlafenes Örtchen. Neben dem Sushi und Grill, wo wir schon gegessen haben abends, auch sehr lecker, gehen wir heute hier zum Lunch. Das war jetzt der günstigste Laden von denen, die wir gesehen haben und hoffentlich auch der beste. Das ist der erste Oizmaker, Pfannekuchen, Oizmaker mit Hamm und Kas und nochmal der Böhren-Pfannekuchen. Alles lecker und auch
nicht so teuer. Das ist wirklich zu empfehlen. Das hat gut geschmeckt und auch drinnen ist es sehr urig und gemütlich. War auch sehr voll drinnen. Das ist immer ein Zeichen dafür, dass es gut ist. Und gemütliches Lokal kann man empfehlen. Das ist auch praktisch. Die Speisekarte direkt auf die Tische geklebt. Und natürlich der Waterport darf auch nicht fehlen beim Snake-Besuch. Die Brücke war gerade auf. Da drüben darf man ja jetzt nicht mehr liegen, damit man besser durch die Brücke kommt. Und ja, da kommt einer an. Da hinten ist sogar noch ein Platz frei, wo man sich hinlegen könnte. Aber der scheint durch die Brücke zu wollen. Hier im Volk ist ja auch eine Videokamera. Und die ist genau da drüben, wo das kleine Haus ist, oben am Dach rechts. Und natürlich darf auch kein Eis fehlen. Ja, gucken wir doch mal, was wir hier so alles haben. Lecker, lecker aus. Was willst du denn? Ich muss mir überlegen, es sieht so gut aus, da kann ich mich noch gar nicht so schnell entscheiden. Die haben so tolle Sorten, da kann ich mich gar nicht entscheiden. Ja, aber hier muss ich mich einschränken. Ich müsste allerdings 3-mal hierher, damit ich alle lecker durchprobieren kann. Das ist grün. Hier ist wieder richtig was los. Die kommen raus, die wollen rein. Das ist dann schon eng, wenn man nicht aufpasst. Und die Stewards sind in Arbeit und geben hier Kommando. Gibt es überall noch freie Plätze. Hier an der mittleren Brücke geht gerade durch. Oh, yeah. Snoekbaars, hè? Ja, super. Snoekbaars. Hey, big Snoekbaars. Ja, ist gut. Ich wusste gar nicht, dass man hier so schöne Zander angeln kann mitten im Kanal. Man muss schon sagen, hier in Snake wird immer die Brücke fleißig geöffnet, auch wenn jede Menge Autoverkehr ist. Für unseren Hafen ist dieses Toilettenhaus interessant. Das ist immer auf. Und 2 Toiletten, 2 Duschen, waschen. Hier kommt man rein. Kleiner Vorraum, Dusche mit Sensor. Kann man nur laufen lassen, nicht einstellen, aber kostet nichts, ist alles im Preis drin. Das ist ausreichend, wird immer ordentlich sauber gemacht, in perfektem Zustand, aber ist von unserem Hafen schon eine ganze Ecke weg. Sind wieder zurück zum Boot und man sieht hier überall sind noch schlecht geparkt und alles noch freie Plätze. Also auch gestern am Samstag war Snake nicht übervoll. Und schon sind wir wieder am Hafen. Wir liegen gerne hier, das ist etwas außerhalb, das ist ruhig. Man muss in die Stadt schon ein wenig laufen. Dafür ist hier nicht so eine Hektik. Und ja, wer ruhig liegen will, der kann hier gut liegen. Wir wollen ja was von Snake sehen und starten jetzt mal zur Umrundung von Snake mit dem Schlauchboot. Mal schauen, ob es klappt. Mal gucken, wie weit wir es schaffen, ne? Ja, ob wir ganz rumkommen. Okay. Ich habe den Motor ausgemessen, das muss passen, aber ich muss nur ganz flach legen. Flacher als der Motor? Nee, der Motor passt locker. Ja, aber wir müssen ja noch flacher sein als der Motor. Haben wir gestern noch gemacht. Ungefähr bis hier oder so. Also okay. Jetzt wird die spannende Brücke hier. 77 ist angegeben im Warteeimer nach. Hier auf dem Schild steht 90. Frank, Kopf runter. Der hat es auch geschafft. Ja, siehst du? Ja, das ist nicht die einzige. Aber jetzt wird es romantisch hier vor uns. Breit genug für die Kamera? Ja, ja. Komm. Komm. Wir machen jetzt Brückeninspektion. Wenn ich jetzt Vollgas gebe, dann geht das Boot vorne hoch und du knallst mit dem Kopf gegen die Brücke. Alle fahren nur dran, wir fahren durch. Ab Meerenzug ist dann 8 bis 18 Uhr. Ja. Da drüben das anlegen. Ja. Perfekt. Zum Glück ist doch noch mal ein bisschen Sonne heute rausgekommen, ne? Wir sind schon überrascht, dass wir hier im Boot drin sind. Da. Die werden schon beobachtet. Ja, die denken, wir wären von Google Maps. Ja. Dass wir hier alles abfahren. Ja, schon kräftiger Wind. So, Herr Brückenwärter, wir brauchen dich nicht. Ja, das war so ein bisschen unsere Brückentour durch Snake, ne? Kommt noch eine, die Hauptbrücke. Ah, die Hauptbrücke vorne noch. Die tollen Männertouren. Junggesellenabschied. Junggesellenabschied. Hey! Das ist der König. König, okay. König von Deutschland.
Jetzt fahren wir durch die letzte Brücke wieder zurück. Die Brücke macht am Tag bestimmt 100 Mal auf. 90, das ist aber jetzt schon sportlich. Ja. Marina, denkt dran, Kopf. Kopf oder Zahl? Oder wie? Kopf oder Kopf weg? Das war unsere Snake-Tour, einmal rund um Snake. Jo. Hat Spaß gemacht. Jo. Durch alle Brücken. Jetzt fahren wir zum Essen, ne, Anna? Ja, genau. Zum Essen. Snaker Erdhafen. Genau. Meldesteiger, genau. Aber auch mit Strom. Und in der Not kann man wahrscheinlich dann als letzter hier bleiben. Ja. Egal. Das ist jetzt schon das zweite Mal, dass wir zum Restaurant mit einem Beiboot fahren. Gut, dass wir eins mit haben. Genau. Guck mal, da vorne ist nur eine kleine Treppe und ein schmaler Steg. Restaurant. Aber hier sind auch viele Garagen, ne? Ja. So Wasserrastplätze für den Winter. Und eine Terrasse hier, ne? Ja. Ja, Im Grün. schön im Grün, schön ruhig. Im Boot angekommen, Fußmarsch gespart. Jetzt sind wir hier in der Domp und gehen jetzt dort in der Kajüte essen. Top-Restaurant und das wollen wir jetzt ausprobieren, ob das auch stimmt. Ganz viele Garagen hier. Und da hinten sind nur noch schöne Wohnmobilstellplätze. Und hier haben sie auch eine super Terrasse. Schade, dass das Wetter nicht so gut ist. Die eine Seite Hafen, andere Seite Wohnmobile. Schön im Grün, alles sehr gepflegt. Aber für uns keine Seitensteiger. Und hinten der eine Steiger ist voll. Der erste Eindruck ist schon mal positiv. Reserviert und einen schönen Tisch bekommen. Ist sehr voll. Und das bedeutet ja, hier muss es gut sein. Und das Schöne hier im Kajüt ist schon mal, es gibt eine Salatbar. Und da kann man sich den Salat selber holen und zusammenstellen. Und muss sich nicht um die eine winzige Schüssel zanken. Mit der einen Tomate drin. Dann gibt es hier schon mal die Sliptongs. 3 Sliptongs. Und 3 Sliptongs. Und ich habe wieder Schnitzel. Das ist wieder so ein Burenschnitzel. Dazu gibt es Bratkartoffeln, Pommes und Brokkoli. Und da sind noch die Lammkoteletts. Ja, aber gut aus. Ja. Hier wird ja richtig Geburtstag gefeiert, ja? Avocat hier mit sehr, sehr viel Eierlikör drin. Ja. Und Erdbeer-Tiramisu sieht auch gut aus. Viel Tiramisu. Und die Dame Blanche, da fehlt noch die Schokosoße. Soll ich? Ja, du darfst die Soße drüber kippen. Die Warte mal, ein Hörnchen muss ich wegnehmen. Dame Blanche mit Schokosoße. Und die dampft. Die wird gleich fest. Die wird gleich fest. Nee, glaube ich nicht. Ein riesiger Laden. Da hinten gibt es auch noch mal einen Raum. Wirklich total gemütlich. Wir sind total zufrieden. Das Essen war lecker, die Bedienung war top. Die Location ist wirklich sehr schön. Es hat alles gepasst. Ganz, ganz klare Empfehlung. Alle Mann an Bord. Gut gesättigt. Jo. Alle satt und zufrieden. Genau. Jetzt geht's wieder zurück zum eigenen Boot. Ja. Aber wir machen noch eine kleine Runde hier in dem Hafen. Genau. Jetzt fahren wir von der Domp 1 in die Domp 2. Also du meinst die Domrep? Nee, die Domp 2. Der Dom Rep wäre deutlich wärmer jetzt als bei Dom 1. Da hätten wir die kurze Putz an. Jo. Oh, die haben auch Seitensteiger. Ja, aber auch nicht lange. Eine kurze Vorbeifahrt an die Dom 2. Hier liegen anscheinend aber nur Festlieger. Man sieht hier nichts von Passanten. Und ganz hinten durch gibt es auch kein richtiges Hafenbüro. Also wenn, dann bitte nach Dom 1 fahren. Ja, also hier ist eher für kleine Boote und ist hier nichts. Aber grundsätzlich ein schöner Hafen. Das Wetter hat uns immer wieder umplanen lassen. Wir sind jetzt in Snake gelandet, obwohl wir hier eigentlich gar nicht vorhatten zu sein. Und das war trotzdem klasse.
Wir haben hier das erste Mal das Schlauchboot im Einsatz gehabt, damit Marina nicht immer sagen kann, dass ich es umsonst mitschleppe. Wir haben einmal das genutzt zum Chinesen hier gegenüber, wäre sonst ein weiter Fußmarsch gewesen. Dann sind wir in der Kajüt essen gewesen, das liegt hier im Hafen, haben wir auch ein Schlauchboot gemacht. Super Restaurant. Und dann sind wir mit dem Schlauchboot auch noch einmal rund ums Snake gefahren. Das war auch ein klasse Erlebnis und war ein toller Tag, trotz dem schlechten Wetter und dem Wind. Und wir sind eigentlich total zufrieden. Was mich ein bisschen enttäuscht hat, war, dass Snake am Sonntag viele Geschäfte doch geschlossen hatten und nur die großen auf hatten. Es war im Gegensatz zu Samstag, wo hier die Hölle los war, war hier Sonntag wieder totale Stille. Ja, und wir fahren jetzt weiter nach Bulsward. Hat Spaß gemacht.